der Einfahrt in den Hafen von New York steht die berühmte amerikanische Freiheitsstatue. Sie ist symbolisch gemeint. Dem Amerikafahrer soll sie das Licht des die Welt erleuchtenden Freiheitsgedankens entgegenstrecken. Das Standbild ist ein Geschenk der Französischen Republik an die Vereinigten Staaten. Das ist aber schon sehr lange her und inzwischen haben sich die Anschauungen über Freiheit in den beiden Staaten wesentlich geändert. Einst hat an der Stelle, wo man das Symbol errichtete, der Galgen gestanden. Dieser Galgen war zwar kein Symbol, sondern eine harte Tatsache. Doch die Tatsachen haben in Amerika eine größere Beweiskraft als die Symbole und sprechen meist auch eine ganz andere Sprache als zum Beispiel der Präsident Roosevelt, der Tag für Tag Freiheit, Demokratie und Religion besingt und den Vorzug der freien Luft in einem freien Lande preist. Hier wird die Luft schon etwas verschlechtert. Das sind nämlich Tränengasbomben, die von amerikanischen Soldaten auf die freien Bürger des Landes geworfen werden. Es handelt sich hier um ganz alltägliche Ereignisse in der freiesten Demokratie der Welt, nämlich um Streikunruhen. Die Werktätigen in Roosevelts Vereinigten Staaten arbeiten für gigantische Kapitaltrusts. Mit anderen Worten, für einige wenige Millionäre oder Milliardäre in New York oder Florida. Sie erhalten dafür einen Hungerlohn, von dem sie weder leben noch sterben können. Und wenn Not und Elend zum Streik treiben, dann zeigt sich Roosevelts Freiheit von ihrer erhabensten Seite. Dann werden diese Menschen niedergeknüppelt. Die Polizei in dieser freiesten Demokratie der Welt schreckt auch keineswegs davor zurück, die Demonstranten einfach niederzureiten. Und wer erschossen werden sollte, hat sogar das Recht, auf Staatskosten beiseite geschafft zu werden. Wie muss es in Amerika, dem Paradies der Freiheit, in Wirklichkeit aussehen, wenn solche Ausschreitungen möglich sind? Diese Verzweifelten, die ihre Arbeitsstätten zerstören, scheinen von den Menschenrechten des Herrn Roosevelt noch nichts gespürt zu haben. Hier bei den großen Streikunruhen in Pittsburgh musste Militär aufgeboten werden, um die Arbeitswilligen vor ihren streikenden Genossen zu schützen. Sogar die geförderte Kohle muss noch bewacht werden. Der hier zieht den Selbstschutz vor und geht mit geladener Pistole zur Arbeit. Das ist die Kehrseite der Rooseveltschen Freiheit. Diese Frauen haben die Freiheit, für die Senkung des Milchpreises öffentlich zu demonstrieren. Und diese Farmarbeiter haben im gleichen Lande die Freiheit zu streiken und dabei die Milch wegzugießen, die zur Ernährung der Kinder und Kranken benötigt wird. Wenn man die Massen hungernder Untertanen der Roosevelt-Plutokratie sieht, dann begreift man die Furcht der amerikanisch-jüdischen Ausbeuterklicke und ihrer politischen Handlanger vor einem Erwachen dieser Millionen. Bisher ist es noch immer gelungen, Aufstände niederzuschlagen und Unruhen mit brutalsten Mitteln zu unterdrücken. Was aber soll werden, wenn das Gefühl für das soziale Unrecht in diesem Lande einmal Gestalt annimmt? Wenn der freie Amerikaner seine Blicke nach oben richtet und erkennen muss, Juden sehen dich an. Baruch, Warburg, Samuel Untermeier, Mortimer Schiff, Frankfurter, Lehmann, LaGuardia.
Ja, um diese jüdischen Hintermänner zu tarnen, schwatzt ihr politischer Handlanger Franklin D. Roosevelt von der Freiheit, Demokratie und Religion. Um das Volk in Amerika von seinem eigenen Elend abzulenken, hetzt dieser Mann gegen den Nationalsozialismus in Deutschland. Dabei täten der Präsident und seine Hintermänner besser daran, sich Tag um Tag mit den jeder Beschreibung hohnsprechenden sozialen Zuständen in den Vereinigten Staaten zu beschäftigen. So geht es den kleinen Arbeitern und Bauern in diesem freien Lande. Im nationalsozialistischen Deutschland sind derartige Verhältnisse undenkbar. Deswegen ist das Ziel der jüdischen Kapitalisten und ihres Roosevelt die Vernichtung Deutschlands. Sie verstecken sich dabei hinter Phrasen und Schlagworten wie Freiheit, Demokratie und menschliche Kultur, die angeblich alle durch Nazi-Deutschland gefährdet seien. Eine der Kulturerscheinungen, die sich im Lande Roosevelts zur schönsten Blüte entfaltet hat, ist das Gangstertum. Das ist John Dillinger, eine Berühmtheit unter den amerikanischen Gangstern. Er hat viel dazu beigetragen, Roosevelts Kultur zu verschönern. Und hier noch einige weitere Bilder von amerikanischen Großbetrügern, Massenmördern und Kindsräubern, denen Roosevelt größte Freiheiten gewährte, bis die Empörung der unschuldigen Opfer zu schärferem Vorgehen zwang. Sehr demokratisch, denn sonst wäre Roosevelts Wiederwahl gefährdet worden. Zeige mir deine Frau und ich will dir sagen, wer du bist. Diese Vorführdame ist Mrs. Roosevelt, die Gattin des Präsidenten der Vereinigten Staaten von Amerika. Die Not, die ihr Mann nicht beseitigen kann, versucht sie dadurch zu lindern, dass sie Pelze und Kleider für Wohltätigkeitszwecke zeigt. Sie erhält dafür ein Honorar von $1000. Sie lehnt es auch hartnäckig ab, Geschmack älter zu werden. Diese Dame, die sich auch die erste Dame des Landes nennen lässt, redet gegen hohe Bezahlung nicht nur politischen Unsinn, sie hat auch einmal ganz demokratisch den Swing als Ausdruck reinster Roosevelt-Kultur persönlich propagiert. Swing ist Trumpf. Wir befinden uns nicht etwa in Afrika, sondern in New York. Auf dieser Tanzkonkurrenz der Nigger werden Urwalderinnerungen als neueste Errungenschaften amerikanischer Zivilisation aufgefrischt. Weiße Menschen legen anscheinend Wert darauf, die Nigger noch zu übertrumpfen. Das hier sind Teilnehmer einer Swing-Dauertanzkonkurrenz. Bei denen, die ohnmächtig werden, prüft der Schiedsrichter, ob sie noch fähig sind, die Füße selbstständig zu setzen. Teilnehmer, die nach 18-stündigem Tanzen Krämpfe bekommen, müssen als Kulturträger ausscheiden. An diesen Produkten jüdisch-geistiger Verkümmerung, die man in Amerika ernsthaft in Gemäldeausstellungen zeigt, erkennt man, dass das Wort Kultur in Roosevelts Munde nur eine Anmaßung bedeutet. Das ist weder Kunst, geschweige denn witzig, sondern nur eine Spekulation auf die Dummheit. Aber auch das sind Errungenschaften, die Roosevelt verteidigt. Der Religionsfreiheit sagt, wenn er Judenherrschaft meint. Hier zum Beispiel lässt er Veteranen des Weltkrieges vor den versammelten Rabbinern in New York vorbeimarschieren. Auch die Kulte rückständiger Rassen glaubt Roosevelt beschützen zu müssen.
Das hier ist eine Negertaufe. Hier wird Religion erst empfunden, wenn die Gläubigen halb von Sinnen sind. Wo noch einmal in der Welt ist der Sport ein solches Zerrbild geworden wie in Amerika? Es wird hier gar nicht erst versucht, einen sportlichen Kampf vorzutäuschen und die Gesetze der Fairness zu beobachten. Hier entscheidet auch nicht Gewandtheit und Kraft. Hier herrscht nur die rohe Gewalt. Dieses Publikum will überhaupt keinen Kampf sehen. Es hat seine Freude lediglich am Niederschlagen der Menschen. Diese Schauspiele menschlicher Verkommenheit und des kulturellen Tiefstandes sind nur im Lande Roosevelts möglich. Man scheut sich nicht, geschmacklose körperliche Entartungen zur Schau zu stellen. Hier finden sogenannte Frauenringkämpfe noch ein Publikum. Auch Prügeleien zwischen Männern und Frauen sind im Lande Roosevelts erlaubt. Wahrscheinlich, um die Schmutzigkeit der Instinkte zu zeigen, finden sogenannte Kämpfe im künstlichen Schlamm statt. Ja, man schreckt nicht einmal davor zurück, Fische, also menschliche Nahrungsmittel, in den Kampfring zu schütten. Und hier, hallo, hallo, Mr. Ward aus Chicago. Er beabsichtigt, sich aus dem 17. Stockwerk herabzustürzen. Es wäre natürlich eine Kleinigkeit, ihn zu retten. Doch daran denkt niemand. Nicht jeden Tag haben Zeitungs- und Kinoreporter Gelegenheit, einem Selbstmord zuzusehen. Wichtiger als dieses Menschenleben ist deshalb das Geschäft. Also bitte stört den Mann nicht. Die Zeitungsverlage und die Filmfirmen sind daran interessiert, dass er springt. Er wartet bis zum Abend und dann... Das nennt man eine Sensation. Das ist die Freiheit und Kultur, für die Roosevelt kämpft. Und es scheint ein tiefer Sinn darin zu liegen, dass dieses Monument der Freiheit Amerika den Rücken zudreht.